So, gucken wir mal. Hier sieht's noch ganz normal aus, aber Alex, was ist denn hier los? Sehr verehrte Damen und Herren, herzlich willkommen zu Fein Reb Ausnahmsweise mal nicht live aus dem Proberaum. Freuen Sie sich auf Witze ohne Pointen, peinliches Schweigen und hässliche Gestalten. Viel Spaß dabei und viel Glück. Ey, gähnende Leere. Ja. Das hat man ja noch nie. Was ist hier los? Es ist Donnerstag, wir haben wieder nichts zu essen gekriegt und wenn wir nichts kriegen, kriegen die anderen auch nichts mehr. Das ist richtig. Also vor allen Dingen, vielleicht habt ihr das schon bemerkt, ne? Wenn man jetzt gerade in den Online-Shop reinguckt, nix. Da stehen alle Sachen komplett auf Null. Und vielleicht habt ihr euch schon gefragt, warum? Hier seht ihr es. Weil hier auch Null ist. Ne? Also da steht alt, alt, alt. Oder was soll das heißen? Das sind alte Toner. Das hat der Monchi geschrieben. Verdruckt. Genau, die Rechnung ging raus, aber die... Genau. Also da sind ganz alte Sachen nur drin. Und hier hatte Alex mal gefühlt, übrigens sieht man jetzt vielleicht auch mal hier, ne, exklusive Einblick, wer immer den ganzen Scheiß verschickt. Ne? Nee, ich nicht. Da kommt so viel falsch an. Genau. Achso, ja, das ist der Monchi eigentlich. Wir sind hier bei Monchi im Keller gerade und er ist nur gerade auf dem Klo, oder im Urlaub, genau, ist halt gerade jetzt nicht da, ne, und deswegen, nee, Quatsch. Also, Durchfall an der Nordsee. Genau. Also, man kann sehr gut sehen, das ist der Grund dafür, dass es gerade im Shop nichts gibt. Ja. Und der andere Grund ist, Leute, es kommt zum Konzerten. Auf den Konzerten geht's weiter. Ehrlich gesagt, wir haben das ganze Zeug haben wir jetzt dauerhaft im Auto drin und fahren damit durch die Gegend, weil die Konzerte sind wieder losgegangen. Wie fandst du das erste Konzert, Fuß Gönnheim? Fett. Fett, ne? Ja, saufett. Wir wollen mal ganz kurz eine kleine Probe machen. Heb mal die Arme gerade so hoch, seitlich vom Körper. Geht's nicht höher? Nee, ich bin so 2 Tage bin ich das so gelaufen. Und dann hat die Rini gesagt, ja, siehst aus wie sonst. Was ist ja, los? Genau. Ja. Nee, wie früher. Nee, echt, jetzt hast du Schmerzen gehabt oder was? Ja, ich hab so gemacht, weil der Monchi tat mir leid, der Monchi war so alt. Ach so, weil dann mach ich einfach mal mit, dass er nicht denkt, er wäre so alt und kaputt. Ja, okay. Hat gut geklappt. Ja, super. Hat gut geklappt. Also alle haben ein bisschen geweint. Nee, wirklich, es war sau anstrengend. Es ging halt wieder volle Möhre los, als wär keine Pause gewesen irgendwie, ne? Oder? Nein. Und die Alkoholleichen danach, die waren genauso hübsch wie früher. Ja. Das nächste Mal machen wir sie alle an. Genau. Wir haben hier sogar weiße Eddings jetzt. Ich hab weiße Eddings gefunden. Das heißt, wir kriegen die Leute auch, ne? Ja. Also wir kriegen alle gefilmt. Monchi, pass auf. Das nächste Mal, ne? Nur noch irgendwie Bühnenscholle, also irgendwie Sauerwasser mit ein bisschen Wasserfarbe drin oder sowas. Ja. Leute, kommt zum Konzert, wenn ihr T-Shirts wollt. Da haben wir noch ein paar Sachen. Online geht gar nichts mehr, alles leer. Magst du noch jemand grüßen vielleicht? Ja, ich grüße meine Schuhe und ich bin dafür, dass wir demnächst Crocs, Feinripp-Crocs herstellen. Die sind echt geil für den Sommer. Feinripp-Crocs, wer ist dafür? Ich sag der Monchi, schreibt's in die Kommentare. Und dann kriegen wir das durch beim Hell Bechi, der bestellt nämlich den Kram. Viele Grüße! www.palzrock.de Hier sieht's aus wie im Lager, das ist ganz schön. Ja, aber es ist halt jetzt nicht mehr das Lager für die ganzen T-Shirts und so. Das sieht man, weil hier ist noch was drin. Ne? Das ist Equipment, was wir jetzt gleich noch einladen, weil demnächst geht's auf die Reise wieder. 30. April, Sandhexen, Weisenheim am Sand. Wobei ich glaube, dass die nicht in Weisenheim am Sand uns gebucht haben, sondern irgendwo anders müssen wir noch hinfahren. Guckt halt mal auf der Homepage, wo das ist. 30. April geht's weiter und dann, wenn ihr Bock habt, vorher seid ihr herzlich eingeladen, kommt da ein bisschen zum Einladen. Kommt da gerade vorbei. Ne? Adresse geben wir noch bekannt, ne? Hier in den Kommentaren. Gute Nacht.